Erst einmal unsere CD Fetenkult Oktoberfest 2014, 47 Oktoberfest, jetzt auf zwei CDs. Schiederin und da unten haben ein eigenes Lied und das ist mit drauf auf CD 2, Lied Nummer 21. Davor ist der Wendler, ich habe irgendwie den Verdacht, nie wird jemand dieses Lied hören, weil wir nach dem Wendler kommen. Danach ist Roland Kaiser. Und danach ist noch Roland Kaiser, keine Chance, dass unser Lied jemals gehört wird. Und die leben beide nun, sind beide noch nah. Können Sie jedenfalls gewinnen, wenn Sie eine SMS schreiben und etwas Glück haben, SMS an die 83 3xE1, Kennwort Oktoberfest. Was machst du da hinten? Das will keiner sehen. Und was gibt es da zu lachen? Du hast ja überall Haare. So, der Griebel ist als Poet unterwegs. Hat er sich das zu Herzen genommen, was wir gestern angedacht haben? Dass er alles in Reihenform spricht, der Herr Griebel. Ich bin gespannt. Ich hasse dich. Wieso? Meine Damen und Herren, also Bierpoet Nummer 1. Am lieben Biertisch Wohlgemut, da sitze ich und halt rast. Ich nehme den Maskrug, setze ihn an, trinke aus ihn ohne Hast. Und als der Saft zum Magen rinnt, da fasse ich den Entschluss. Wenn ich halt meine Liebste treffe, bekommt sie einen Kuss. Der Wald ist wild und rülpst es laut. Das Bier aus meiner Brust. Oder sagen wir mal so, das Bier aus meinem Bauch. Und Uschi gesagt, du alte Sau, du stinkst total nach Rauch. Bierpoet Nummer 2. Also probieren wir es. Ein Freimass schwebte Holt vorbei. Ihr Blick erküsste zart. Das Auge mein, das sie gewahrt. Mein Herz, es wurde zu frei. Ich wollte den Augenblick sie halten. Sie trinken. Sie war so schön. Sie ließ das Glücke. Nächst mir walten, all Unrast von mir gehen. Doch sie, sie schwebt vorbei. Von rechts nach links. Ich wurde ganz blass. Ich schließe jetzt meine Freibierletschen und kaufe meine Maß. Prost. Prost. Ja, Wahnsinn, Leute, Freude. Damen und Herren, Bierpoet Nummer 3. O Bier, du köstlich Erdensaft, der du von Gott gegeben. Des steckt in dir, der manche Kraft. Beflügelnd und voll Leben. Bier weckt den Geist. Es stärkt den Sinn. Es führt zur Seligkeit und Sinn. Die mancher kämpfen sich, er trotzt. Für die er stirbt, für die er klotzt. Und glaubt in all diesem Schweiß. Er würde alt und klug und weiß. Und doch das wahre Glück versäumt. Weil er zu wenig trinkt und träumt. Drum sei ein Mensch und trink ein Bier. Oder auch zwei und glaube mir, in diesem Stoff von Gott geschenkt steckt manches mehr, als mancher denkt. Prost.